Mädels, los, schnell! Hier ist der See, von dem ich euch erzählt habe. Oh, hier ist es aber schön. Ja, perfekt für ein Picknick. Mädels, los, kommt ins Wasser. Hier ist es herrlich. Wir können später was essen. Erst schwimmen wir. Schaut mal, wie schnell ich schwimmen kann. Ui, ich habe euch doch gesagt, wie schön es hier ist. Das macht Spaß. Ui. Heute bin ich den ganzen Tag faul. Ich mache mir am See einen tollen Tag. Wer sind denn die? Ui, juppi. Das ist doch mein See. Was haben die Ponys denn hier zu suchen? Oh, jetzt bin ich aber sauer. Pinkie Pie, lass uns Ball spielen. Hopp. Na warte, hier. Ich komme. Das macht aber Spaß. Ui. Hopp. Ich kann auf dem Rücken schwimmen. Ui. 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 Schau an, schau an. Ein Picknick wollen sie hier auch machen. Ha. Jetzt habe ich eine Idee. He, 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 he. He, he. Abra Kadabra Simsalabim. He, he. Mädels, habt ihr keinen Hunger? Doch, lasst uns was essen gehen. Hopp, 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 hopp. Hey, wartet auf mich. Mh, die Cupcakes sind lecker. Mh, yummy, yummy. Mh, yummy, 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 yummy. Mädels, was ist denn mit uns passiert? Ich, ähm, ich, ich hab keine Ahnung. Hey, wir sind ja auf einmal riesig geworden. He, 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 he. Ah, ha, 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 ha. Und was jetzt? Müssen wir immer so groß bleiben? Lasst uns zu Prinzessin Celestia gehen. Sie weiß bestimmt, was zu tun ist. Hey, warte auf uns. He he, jetzt bin ich in meinem Wald wieder alleine. Hey, was ist denn los? Prinzessin Celestia, Prinzessin Celestia. Ponys, was ist denn mit euch passiert? Wir haben im Wald einen versteckten See entdeckt. Da haben wir Picknick gemacht und dann haben wir was gegessen. Und jetzt? Schau, was passiert ist. Wir wollen nicht so groß bleiben. Prinzessin, bitte tu doch irgendwas. Wartet ihr hier. Ich schau mir diesen See mal genauer an. Hm, das macht ja richtig Spaß. Zum Glück haben die Podys ihren Ball vergessen. Aha, jetzt ist mir alles klar. Die Hexe steckt dahinter. Aha, du böse, böse Hexe. Was hast du mit meinen Freunden gemacht? Ich hab sie verzaubert. Was willst du denn dagegen tun? He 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 he. Hey, hey, was soll denn das? Oh nein, ich komm hier nicht raus. Was hast du nur getan? Ah, verwandle sofort meine Freunde zurück. Oder du bleibst hier im Eis gefangen. Okay, okay, ich verwandle sie zurück. Abracadabra, simsalabim. Abracadabra, simsalabim. Ah, Mildes, wir sind wieder klein. Juhu, juhu. Ich wusste, dass Prinzessin Celestia das wieder in Ordnung bringt. Ach, was für ein schöner Tag. Hm, ja, Prinzessin Celestia, wir wollen heute in den Wald gehen. Komm doch auch mit. Tut mir leid, Mädels. Ich kann nicht mit. Ich hab viel zu tun. Schade. Wir gehen dann mal. Applejack, warte auf uns. Oh, das sind aber schöne Blumen. Ja, lasst uns doch welche pflücken. Ui, die gelben Blumen sind besonders schön. Hier gibt es rote Blumen. Wie hübsch sie sind. Mädels, lasst uns Birnen essen. Hm, lecker. Die hier sind für Prinzessin Celestia. Hm, wer ist denn da meine Birnen? Aha, die Ponys. Ist es hier nicht wunderschön? Ja. Die Ponys pflücken einfach meine Birnen. Also nehme ich mir eins der Ponys. Los, lasst uns verstecken spielen. Gute Idee. Du suchst zuerst. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Ich komme. Ja, genau. Komm zu mir. Ja. Hä? Warum sucht uns Twilight Sparkle denn nicht? Ich glaube, ich habe ein tolles Versteck gefunden. Hilfe. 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 War das nicht Twilight Sparkle? Was ist denn mit ihr? Pinkie Pie, hast du das gehört? Ja, habe ich. Hä? Hahaha. Hilfe. Hilfe. Oh je. Die Hexe hat Twilight Sparkle entführt. Wir müssen Prinzessin Celestia Bescheid geben. Alles ist für meine Tee-Party bereit. Plätzchen und Cupcakes. Prinzessin Celestia. Prinzessin Celestia. Ist etwas passiert? Prinzessin Celestia. Die Hexe hat Twilight Sparkle entführt. Hä? Oh nein. Sie hat sie im Wald an einen Baum gebunden. Ich werde versuchen, sie zu befreien. Los, schnell hinterher. Hilfe. Niemand kann dich retten. Hahaha. Oh doch. Wer bist du denn? Ich bin Prinzessin Celestia. Du wirst gleich sehen, was ich alles kann. Twilight Sparkle. Geht's dir gut? Ja. Bitte bindet mich los. Klar doch. Jetzt noch das Bein. Gleich haben wir's. Ich hab's gleich. Dankeschön, Freunde. Und danke Prinzessin Celestia. Gern geschehen. Pass in Zukunft aber besser auf dich auf. Ja? Okay. Prinzessin Celestia, wir haben für dich Birnen gepflückt. Prima. Lasst uns daraus einen leckeren Birnenkuchen machen. Für meine Tee-Party. Gute Idee. Na dann los, Freunde. Ich bin die Erste. Hallo, Pinkie Pie. Ist Rainbow Dash noch nicht da? Sie kommt doch sonst nie zu spät. Lass uns nachschauen gehen. Wach auf, Rainbow, wach auf. Wach auf. Oh, guten Morgen. Wir wollten doch an den See. Schon vergessen? Oh, ich hab verschlafen. Bin gleich so weit. Ich muss meine Mähne kämmen. Jetzt noch Zähne putzen. Mädels, ich bin so weit. Wir können los. Juhu, wir gehen an den See. Hier werden wir heute jede Menge Spaß haben. Hier kommt unsere Decke hin. Und ich kümmere mich um die Getränke. Mädels, lasst uns ein Sonnenbad nehmen. Ich komme. Und wie wäre es mit einer Erfrischung? Mh, lecker. Los, kommt, lasst uns schwimmen gehen. Aber erst verwandeln wir uns in Meerjungfrauen. Ich bin soweit. Hopp. Warte auf mich. Ui. Ich komme auch, Freunde. Das macht Spaß. Gluck, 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 gluck. Gluck, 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 gluck. Wir schwimmen wie richtige Meerjungfrauen. Hopp. Gluck, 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 gluck. Gluck, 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 gluck. Das macht Spaß. Tschüss. Schaut mal. Das sind die Ponys aus dem Film Mein kleines Pony. Freundschaft ist Magie. Dieses Pony heißt Fluttershy. Wir können es kämmen. Ich möchte dem Pony eine schöne Frisur machen. Komm raus, Fluttershy. Vorsichtig. Hier ist der Kamm. Und hier haben wir Haarspangen. Gluck. Und Glitzersteine. Hier haben wir noch einen kleinen Kamm. Der Hase ist ja süß. Dieser lilafarbene Schmetterling wird in Fluttershy's Mähne sicher schön aussehen. Noch ein Schmetterling. Und der blaue Schmetterling kommt an den Schwanz. Fluttershy, du siehst aber schön aus. Hössle. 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 Untertitelung des ZDF, 2020